Die Überlieferung von Abu Huraira, möge Allah mit ihm zufrieden sein, besagt, dass der Prophet Mohammed, Frieden sei mit ihm, sagte: Der starke Mensch ist nicht derjenige, der andere überwältigen kann, sondern der starke Mensch ist derjenige, der sich selbst beherrschen kann, wenn er wütend ist. Sahih al-Bukhari, Buch 73, Hadith 135. Diese Hadith betont die emotionale Intelligenz, die Selbstkontrolle und das Verständnis für die wahre Bedeutung von Stärke, die in der heutigen Welt von großer Bedeutung sind. In einer Welt, in der Konflikte, sowohl persönliche als auch gemeinschaftliche, oft aufgrund eines Mangels an Selbstkontrolle und Verständnis entstehen, bietet diese Hadith wertvolle Orientierung. Diese Hadith ermutigt uns, die wirkliche Essenz von Stärke zu verstehen. Gemäß ihm geht es bei Stärke nicht darum, anderen Schaden zuzufügen oder Sünden in Wutanfällen zu begehen. Stärke besteht stattdessen darin, die eigene Wut kontrollieren zu können. Im Lichte dieser Hadith sollte Ihre Stärke so sein, dass Sie Ihre Emotionen geschickt managen können, insbesondere wenn Sie wütend sind. Wenn Sie sich selbst beherrschen können, wenn Wut aufkommt, ist das wahre Stärke. Forscher haben diesen Aspekt durch verschiedene Methoden untersucht, darunter Interviews mit Gefangenen, psychologische Untersuchungen und statistische Analysen von Kriminalberichten. Einige Studien haben gezeigt, dass eine erhebliche Anzahl von Tötungsdelikten nicht vorher geplant ist, sondern in Momenten intensiver emotionaler Ausbrüche geschieht, in denen die Selbstkontrolle reduziert ist. Ähnlich verhält es sich mit vielen gesellschaftlichen Problemen, wie häuslicher Gewalt oder politischen Konflikten. Dies sind Situationen, in denen Menschen aufgrund unkontrollierter Wut und Emotionen handeln. Wenn wir die Prinzipien dieser Hadith übernehmen, können wir uns selbst und andere vor vielen Problemen bewahren. Zusammenfassend betont die Hadith die Bedeutung von Selbstkontrolle und emotionaler Intelligenz bei der Definition echter Stärke. Sie dient als wertvolle Erinnerung für Einzelpersonen und Gesellschaften gleichermaßen, ihre Emotionen zu managen und negative Konsequenzen in Momenten von Wut oder intensiven Emotionen zu vermeiden.